Herzlich willkommen, Leute, zu einem kleinen Tutorial und zwar dem, auf das habe ich Anfragen bekommen, wie ihr den Fehler bei eurem Minecraft Bucket Hamachi Server behebt, wenn die Meldung kommt, wenn ihr eure Run-Datei geöffnet habt, das wäre diese Bat-Datei hier, dass das System kann den angegebenen Pfad nicht finden. Drücken Sie eine beliebige Taste. Das ist einfach zu beheben und ja. Ihr geht dafür auf eure Festplatte, dann geht ihr auf Programme, das wäre dieser Ordner hier. Dann sucht ihr so lange, bis ihr den schönen Java-Ordner gefunden habt, der ist da. So, dann habe ich hier zwei Javas. Für den Server benutze ich noch die Java 6. Da geht dann drauf, dann geht ihr auf die Bin. Und sucht die Java-Exe. Das wäre diese hier. Nicht wundern, warum ich hier so viel habe. Einfach die Java-Exe suchen. Dann geht ihr mit Rechtsklick auf die drauf und geht unter Eigenschaften. So, dann seid ihr hier, habt hier so schöne Eigenschaften von Java. Und dann habt ihr hier diesen Pfad. Den kopiert ihr dann einfach mal. Dann öffnet ihr eure Run-Datei mit Notepad++. Den Link dafür habe ich in die Beschreibung der Servererstellung geschrieben. Und dann vergleicht ihr diesen Pfad hier mit diesem Pfad. Program Files, Java, gerade euch gezeigt habe, wie der Pfad aussieht, ist dieses hier falsch, wie ihr seht, weil da muss Java JRE6 hin. So. JRE6. Und dann ist das alles richtig, dann geht ihr auf Speichern, schließt das Ganze und jetzt zeige ich euch, dass es funktioniert hat. Lololololol. So. Jetzt wird gleich nur etwas kommen, weil ich zwei Server habe. Da kommt jetzt gleich nur, der kann den Port nicht finden, weil ich zwei Server habe. Aber dieser mit dem Dateipfad, das ist weg, wie ihr jetzt da seht. Und jetzt kommt gleich natürlich noch, dass ihr den Port nicht finden kann, aber das ist ja erstmal unwichtig. Da failed to bin port. So, das war's von dem Tutorial. Ich hoffe, wir sehen uns auch beim nächsten Mal wieder. Und ich hoffe, du fühlst dich jetzt angesprochen, der mir diese Frage gestellt hat. Ich hoffe, es hat dir geholfen. Und ja, bis zum nächsten Mal. Ciao, ciao.